Und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute spielen wir mal Subway Surf und danach könnt ihr mal bei Clash of Clans gucken, wie es bei mir im Moment so aussieht. Ich bin auf Level 6. Ich habe erst gestern angefangen, aber bin schon relativ gut. Ja, viel Spaß beim Video. Das im Hintergrund ist das Fernweh und meine Oma. Und es hat gerade geklopft. So Leute. Ungefähr so 5 Minuten gehen. Ja, Spaß beim Video. Spaß beim Video. Ich rede ja die ganze Zeit. Ich hoffe, euch geht's gut für euch alle. Okay, die Aufnahme geht noch ein bisschen. Ja.